buddha starrt schwarz und schweigend und groß der rinnenden nacht in den samtenen schoß dahinter die abendgluten am himmel zitternd verbluten so hat er gestarrt vom ersten tag in tausender sehne der herzen schlag so hat er gestarrt und geschwiegen wenn zum himmel die wünsche stiegen und er starrt noch immer die dschungel nacht wächst höher und höher in grüner pracht und flüsternd die bäume sich neigen sie kennen des buddha schweigen sie wissen nur eines frommt dem sinn nichts sehnen nichts wünschen am boden hin wunschlos und traumlos schwanken flüchtig wie blumen ranken einen tag dem buddha die stirn umziehen und dann vermodern und dann verglühen nirvana das große traum ist nichts verschlingt unersättlich den born des lichts und den urwald durch raumt ein neigen der buddha lächelt im schweigen